Und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Wie ihr ja wisst, ist ja bald Weihnachten und wie gefühlt jeder andere YouTuber irgendwelche Weihnachtsvideos macht, und ich dachte, sollte ich vielleicht auch mal eins machen. Ich habe mir dann überlegt, was ich genau für ein Video machen könnte, und ich bin irgendwie auf die Idee gekommen, ich könnte eigentlich so ein Video machen, Kind vs Teenager, wie ihr wahrscheinlich schon im Titel gelesen habt, probieren so ein bisschen darzustellen in Weihnachtsedition. Also für die, die das nicht kennen, das Format, das gibt es, glaube ich, schon in Deutschland, in Amerika und überall und ja. Es geht darum, dass es verschiedene Situationen gibt als Kind, die heute komplett anders sind. Ja, ich werde es dann sehen, ich komme dann schon draus. Und ja, ich hoffe, euch gefällt es und ihr amüsiert euch. Mal schauen. Ich würde eigentlich gar nicht so viel sagen. Ich würde mal sagen, wow, der Satz macht absolut Sinn. Ich würde mal sagen, wir fangen mal an. Viel Spaß! Geschenke besorgen. Als Kind. Oh, in 2 Monaten ist ja eigentlich schon Weihnachten. Ich kann ja eigentlich ganz viele Zeichnungen machen. Ich meine, eine Zeichnung hat ja eh jeder am meisten Freude. Und es hat eh jeder, der sich mega gut zeichnen kann. Und dann kann ich jedem eine Zeichnung machen. Für Papi. Für Mami. So, fertig. Und als Teenager. Alter, immer der Prüfungsstress. Ich schwöre, was haben die Lehrer das Gefühl, wir haben nichts Besseres zu irgendwie vor Weihnachten oder so. Oh, apropos, ich sollte ja noch Geschenke kaufen. Ich habe ja noch gar nichts. Nein! Wann mache ich das? Es ist in weniger als einer Woche schon Weihnachten. Und ich kann noch nichts. Was sollte ich denn zum Beispiel... Oh, ein Buch. Das habe ich eigentlich von der Schule. Das müsste man eigentlich lesen, aber ich will es eh nicht lesen. Das könnte ich doch eigentlich meiner Mom schenken. Ja, komm, die wird eh Freude haben. Und da habe ich halt einfach ein Geschenk. Was man sich auf die Weihnachten wünscht. Als Kind. Oh mein Gott, ich will auch so ein cooles Röckli. Der Kinderwagen! Den will ich auch. Das ist ein Einhorn! Oh, da gibt's so coole Sachen! Das ist cool für mein Zimmer. Mami, darf ich so etwas fürs Zimmer haben? Ja. Und als Teenager. Liebes Gotti Mädchen, bald ist Weihnachten und ich möchte dir gerne etwas Schönes schenken. Was wünschst du dir? Ganzes liebes Grüßli von Gotti. Oh shit, Alter, ich weiß nicht, was ich mir wünsche. Naja, eigentlich könnte ich ja so ein Handy brauchen, aber... Oh, das ist ja viel zu teuer, nein. Und ich will jetzt auch nicht so überkommen, als würde ich so viel verlangen, nein. Ja, ich könnte eigentlich auch Geld wünschen, aber... Oh, das wirkt doch auch voll scheiße, wenn ich jetzt einfach sage, dass ich Geld will. Schließlich sollte es ja eigentlich persönlich sein und vor allem, wie viel Geld ich dann mir wünsche. Oh, ihm ist das so kompliziert, Mann. Wieso? Oh. Wenn der Samichlaus einen besuchen kommt. Als Kind. Nein! Oh, irgendwann kommt bald der Samichlaus. Ich freue mich so mit all den Nüssli und Schoki und... Oh, aber nein, scheiße, ich habe ja vor einem halben Jahr im Sommer beim Nachbarn Tulpen ausgerissen. Was? Oh, der hat das sicher gesehen. Oh, ich will nicht in den Sack. Ich will wirklich nicht. Ich will nicht beim Samichlaus arbeiten. Oh, was mache ich jetzt? Und als Teenager. Mit kleinen Geschwistern. So, kommen wir zu der Nathalie. Liebe Nathalie, ich habe da reingeschaut und ich habe gesehen, dass du sehr fleissig bist in der Schule und bis spät in die Nacht Hausaufgaben machst. Das finde ich natürlich schon ganz extrem. Also wir im Wald tun auch immer gutzeln bis spät in die Nacht. Aber liebe Nathalie, da hat es auch noch Sachen in diesem Buch, die nicht so schön sind. Zum Beispiel, dass du nicht dem Papi und der Mami im Haushalt helfen. Also da wäre ich schon sehr froh, wenn das ändert. Ist ja gut, Dad. Wenn Weihnachtslieder im Radio laufen. Als Kind. 1 Minute 37 Sekunden später. I don't get a life for Christmas. There is just one thing I need. Und als Teenager. Oh nein, nicht das Lied, wirklich nicht. Oh, stell das ab, das läuft überall. Im Radio, in den Läden, überall, Mann! Beim Guetzli backen. Als Kind. Oh, ein Stern! Oh, ein Schlitten! Den muss ich auch, den muss ich auch. Und ein... Was ist das? Ein Schuh, glaube ich, oder ein Schlitten. Eine Schneeflocke! Ein Rentier! Oh, das muss als erstes. Oh! Der Fuß. Und jetzt noch ein Schlitten. Und als Teenager. Sollte ich eigentlich noch andere Förmchen nehmen? Nein, dann muss ich nachher alles abwaschen, scheiss mich an. Egal, ich mache jetzt einfach alles in dem. Eigentlich ist es schon geil. Ich meine, es ist eh viel geiler im Teig als backen. Ah, scheißegal. Mm. Mm. Okay, ja, los. Nein! So, und nachher willst du dann das Ei drauf streichen? Ja! Yeah! Dass du das ändern tust für Warte, stopp, nächstes Jahr. schnell, man sieht das ganze Shirt. Nein, Papi! Das ist Werbung. Nein, nein, nicht das Lied. Nein, Mami, das ist gespielt! Ah, das gehört zum Programm! Willst du das in den Kübel speuzen? Nein. Ich schwöre. Schwul? Ich gut gewesen. Ja, es ist super. Okay. Ist gut. Was? Umkehren? Ist schön. Nein. Liebe Nathalie, ich habe gehört, dass du ganz eine Fleissige bist und auch dein Zimmer tust nicht selber aufräumen. Schreibt doch unbedingt in die Kommentare, wenn euch das Video gefallen hat oder ob ihr euch irgendwo erkannt habt in einer gewissen Situation. Nimmt mich mega Wunder. Die Punkte treffen halt alle so ein bisschen eher auf mich zu. Das sind halt alles so Punkte, die ich halt so von mir... Das sind halt alles so ein bisschen Punkte, die ich von mir... Wo bin ich gewesen? Mann! Egal, wie gesagt, das sind alles Punkte von mir gewesen, die ich so als Kind und als Teenager jetzt so ein bisschen gemerkt habe und ja, nehmt es auch nicht ernst oder irgendwie so. Dann, ja, gebt doch ein Like, wenn es euch gefallen hat. Oder wenn ihr vielleicht nochmal ein Format wollt, vielleicht in einer nicht-Weihnachts-Edition oder so etwas anderes. Oder wenn ihr irgendwelche weitere Ideen habt, die zu Weihnachten passen, könnt ihr es auch in die Kommentare schreiben. Vergesst mich nicht zu abonnieren, wenn ihr kein Video von mir wollt verpassen. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Und jetzt kann ich nicht runterlehnen, wenn ich auf dem Stuhl hocke. Ah. Ja.